Der Himmel war grau und schwer, fast wie aus Blei. Nebel lag über den Gipfeln der Berge. Langsam begann er ins Tal hinabzusinken. Alles wirkte still und bedrückend. Der wandernde Ritter ritt langsam auf seinem müden Pferd weiter. Das Tier war erschöpft und auch der Ritter fühlte sich müde. Plötzlich wurde der Wind stärker. Kurz darauf fielen die ersten Regentropfen. Der Ritter sah sich aufmerksam um. Er suchte einen Ort, an dem er Schutz finden konnte. Am Rand des Weges entdeckte er schließlich zwischen Felsen den dunklen Eingang einer Höhle. Vorsichtig führte er sein Pferd dorthin. Er brachte es in eine geschützte Ecke zwischen den Felsen. Sanft strich er über den nassen Hals seines Pferdes. Dann nahm er aus seiner Tasche ein paar trockene Zweige und einen Feuerstein heraus. Er schlug Funken. Nach kurzer Zeit entstand ein kleines, flackerndes Feuer. Der Ritter setzte sich neben das Feuer. Er schaute hinaus in den Regen und hörte das gleichmäßige Geräusch der Tropfen. Mit der Zeit wurde es immer dunkler. Die grauen Wolken verschwanden und eine tiefe, fast vollständige Dunkelheit legte sich über die Landschaft. Man hörte nur noch den starken Regen und das leise Knistern des Feuers. Der Ritter zog ein zerknittertes Blatt Papier aus seiner Tasche. Es war ein Aushang. Im Licht des Feuers fuhr er mit dem Finger langsam über die geschriebenen Zeilen. Er schien über etwas nachzudenken. Je später es wurde, desto kälter wurde es in der Höhle. Die Luft war feucht und unangenehm kühl. Der Ritter wickelte sich fest in seinen Umhang. Dann lehnte er sich mit dem Rücken gegen einen Felsen und wartete ruhig auf den Morgen. Als die ersten Sonnenstrahlen durch den Eingang der Höhle fielen, hatte der Regen aufgehört. Die Natur erwachte langsam. Die Luft roch frisch nach nasser Erde. Der Ritter löschte das Feuer. Danach stieg er wieder auf sein Pferd und ritt weiter. Als er um eine Biegung des Hügels kam, sah er plötzlich das schwarze Felsenschloss vor sich. Es wirkte dunkel und unheimlich. Einige der hohen Türme waren dann noch vom Nebel umhüllt. Am Fuß der Schlossmauern lag eine kleine Siedlung. Dort herrschte eine seltsame Stille. Einige Bauern arbeiteten draußen. Doch als sie den Ritter sahen, hielten sie inne. Sie warfen ihm kurze, unsichere Blicke zu. Man konnte ihre Angst und Unruhe deutlich spüren. Der Ritter ritt langsam weiter bis zum großen, schweren Eisentor des Schlosses. 2 Wächter standen dort. Sie richteten ihre Speere auf ihn. »Halt, Fremder, wer bist du und warum bist du hier?« fragten sie streng. Der Ritter hielt sein Pferd an. Ruhig nahm er den Aushang aus seiner Tasche und zeigte ihn den Wächtern. »Mein Name ist Ulfric. Ich bin ein wandernder Ritter. Ich habe diesen Aushang gesehen und bin gekommen, um mit Lord Valerius zu sprechen.« Die Wächter musterten ihn aufmerksam. Man konnte sehen, dass sie nervös waren. Schließlich öffneten sie das schwere Tor. Gut, dann viel Glück. Langsam ritt der Ritter in das Schloss hinein. Ulfric ritt in den Innenhof des Schlosses. Die Hufe seines Pferdes hallten laut auf dem Steinboden wider. Das Geräusch verbreitete sich im ganzen Hof. Trotzdem blieb alles unheimlich still. Selbst die Diener und Stallknechte bewegten sich leise, fast so, als befänden sie sich bei einer Beerdigung.
Niemand sah dem anderen ins Gesicht. Alle schienen den Blicken auszuweichen und suchten Schutz in den Schatten. Ulfric stieg vom Pferd ab und übergab es einem Stallknecht. Dann ging er mit schweren, ruhigen Schritten die breite Treppe hinauf, die in den großen Saal führte. Der große Saal war kalt und dunkel. An den Wänden brannten Fackeln. Ihr Licht flackerte und warf unruhige Schatten. In der Luft lag ein starker, feuchter Geruch. Alles wirkte alt und bedrückend. Auf seinem Thron saß Lord Valerius. Er sah älter aus, als er eigentlich war. Seine Schultern waren gesunken und unter seinen Augen lagen dunkle Schatten. Als er Ulfric bemerkte, hob er langsam den Kopf. »Noch ein weiterer Wanderer«, sagte der Lord. Seine Stimme klang müde und rau. »Hast du meine Tochter gesehen, oder hast du nur den Geruch von Gold bemerkt?« Ulfric blieb in der Mitte des Saales stehen. Er nahm seinen Helm ab und hielt ihn unter dem Arm. »Ich habe eure Tochter noch nicht gesehen, mein Lord«, antwortete er ruhig. »Aber ich bin sicher, dass ich das Problem lösen kann. Allerdings habe ich eine Bedingung.« Lord Valerius richtete sich etwas auf und zog die Augenbrauen zusammen. »Eine Bedingung? Alle wollen Gold, Land oder eine hohe Stellung. Was verlangst du?« Ulfric sah ihm direkt in die Augen und sprach ohne zu zögern. »Wenn ich eure Tochter von diesem Fluch befreie, werdet ihr mir erlauben, sie zu heiraten.« Für einen Moment wurde es im Saal vollkommen still. Dann hallte das Lachen des Lords durch den Raum, doch es war kein fröhliches Lachen. Es klang hart und voller Zorn. Plötzlich sprang er auf. »Für wen hältst du dich?« rief er laut. »Ein namenloser Wanderer wagt es, meine Tochter zu verlangen. Sie ist von edlem Blut. Das ist nicht nur unverschämt, sondern auch töricht.« Der Lord machte eine kurze Handbewegung zu den 3 Wachen neben sich. »Mal sehen, ob hinter deinen großen Worten auch Können steckt. Werft ihn hinaus, aber zeigt ihm vorher seinen Platz.« Die 3 Wachen zogen ihre Schwerter und umstellten Ulfric. Doch Ulfric blieb vollkommen ruhig. Er bewegte sich kaum. Nur seine rechte Hand legte sich auf den Griff seines Schwertes. Als die erste Wache angriff, machte Ulfric lediglich einen kleinen Schritt zur Seite. Mit einer schnellen Bewegung schlug er dem Mann mit dem Griff seines Schwertes gegen das Kinn. Der Wächter ging sofort zu Boden. Die beiden anderen griffen gleichzeitig an. Ulfric hatte sein Schwert noch immer nicht gezogen. Den ersten Angriff blockte er mit seinem Umhang. Dann packte er das Handgelenk des zweiten Soldaten, drehte es geschickt und brachte ihn aus dem Gleichgewicht. Man hörte kein lautes Klirren von Metall, nur die schnellen, präzisen Bewegungen Ulfrics. Nach wenigen Sekunden lagen alle 3 Wachen am Boden und stöhnten vor Schmerz. Ulfric hingegen stand noch immer an derselben Stelle. Sein Atem war ruhig, als wäre nichts geschehen. Lord Valerius war wie erstarrt. Er wusste, wie erfahren seine Wachen waren. Doch dieser Fremde hatte sie besiegt, als wären sie Kinder. Sein Zorn verwandelte sich für einen Moment in eine seltsame Bewunderung.
Dennoch war sein Stolz stärker. »Legt ihn in Ketten«, rief er schließlich. »Werft ihn in den Kerker.« Ulfric leistete keinen Widerstand. Als die Wachen sich ihm näherten, ließ er den Blick nicht von Lord Valerius ab. »Ihr habt Zeit zum Nachdenken, mein Lord«, sagte er ruhig. »Denn eurer Tochter bleibt nicht mehr viel Zeit.« Vier Tage waren vergangen, seit Ulfric in den Kerker geworfen worden war. Die feuchte Luft, die durch die kalten Steinwände drang, und die völlige Stille ließen jedes Gefühl für Zeit verschwinden. Tage und Nächte unterschieden sich kaum noch, doch Ulfric blieb ruhig. Er wartete geduldig und hielt seinen Geist klar. Eines Abends wurde plötzlich die schwere, rostige Tür mit lautem Geräusch geöffnet. Das Kratzen des Riegels hallte durch den engen Raum. Lord Valerius trat ein. Neben ihm stand ein alter Mann mit gebeugtem Rücken. Er hielt eine Laterne in der Hand, deren schwaches Licht die dunklen Wände erhellte. Der Lord wirkte noch erschöpfter als zuvor. Er blieb direkt vor Ulfric stehen. »Ich brauche dich«, sagte er ohne Umschweife. »Ich akzeptiere deine Bedingung. Rette meine Tochter, und die Ehe wird stattfinden.« Ulfric richtete sich langsam auf. Seine Bewegungen waren ruhig und kontrolliert. »Erzählt mir zuerst vom Zustand eurer Tochter«, sagte er. Der Lord gab dem alten Mann ein Zeichen. Dieser räusperte sich und begann zu sprechen. Unsere Herrin Elara war erst 15 Jahre alt. Vor einiger Zeit bekam sie ein hohes Fieber. Die Krankheit war stark und kam plötzlich. Nach wenigen Tagen ist sie gestorben. Wir haben sie begraben. Aber noch in derselben Nacht ist sie aus ihrem Grab zurückgekehrt. Der alte Mann machte eine kurze Pause, dann sprach er weiter mit zitternder Stimme. Sie ist nicht mehr das Mädchen, das wir kannten. Sie spricht nicht. Sie greift nur noch an. Wir konnten sie nicht aufhalten. Die Männer, die versucht haben, sie wieder zu begraben, hat sie grausam getötet. Ulfric zog leicht die Augenbrauen zusammen. Warum wurde ein gesundes Mädchen plötzlich so krank? Fragte er ruhig. Lord Valerius zögerte einen Moment. Sein Blick glitt in eine dunkle Ecke der Zelle. Die Heiler wussten keinen Rat, sagte er kurz. Sie nannten es nur ein Fieber, und wenige Tage später war sie tot. Ulfric stellte keine weiteren Fragen. Er stand auf und seine Ketten klirrten leise. »Löst meine Fesseln«, sagte er. »Ich will mein Schwert und meine Ausrüstung zurück. Ich brauche Zeit zur Vorbereitung, bis morgen. Wenn die Nacht kommt, werde ich mich darum kümmern.« Der Lord gab den Wachen ein Zeichen. Sie befreiten Ulfric von seinen Ketten.
Als der Ritter den Kerker verließ, dachte er nur noch an die Prüfung, die ihn erwartete. Ulfric bereitete sich still vor. Man hatte ihm sein Schwert, seine Rüstung und seine übrigen Dinge zurückgegeben. In seinem Zimmer schärfte er die Klinge langsam und sorgfältig. Dann überprüfte er jeden einzelnen Riemen seiner Rüstung und zog sie fest. Der Ort, den Lord Valerius beschrieben hatte, lag weit entfernt vom Schloss. Es war eine unheimliche Ebene am Rand des Waldes. Die feuchte Luft des Waldes war dort deutlich zu spüren. Seit vielen Jahrhunderten wurden an diesem Ort die Toten der Familie begraben. Alte Steinsarkophage standen dort in Reihen. Daneben befanden sich große Grabmäler, auf denen die Wappen der Familie zu sehen waren. Viele von ihnen waren bereits von Moos bedeckt. Auch Elara war dort bestattet worden. Ihr Sarkophag war groß und schwer. Er stand neben den Gräbern der anderen Familienmitglieder. Als die Nacht hereinbrach, ging Ulfric langsam auf den Sarkophag zu. Zwischen den Bäumen fiel schwaches Mondlicht auf den Boden. Die Luft war eiskalt und roch feucht und modrig. Ulfric zog sein Schwert und wartete. Es dauerte nicht lange. Plötzlich wurde die Stille von einem schrecklichen Geräusch durchbrochen. Der schwere Steindeckel des Sarkophags begann sich zu bewegen. Mit einem langen, kratzenden Geräusch schob er sich zur Seite. Dann sprang etwas aus dem Inneren hervor. Es war das Mädchen oder das, was von ihr übrig war. Ihre weiße Kleidung war zerrissen. Ihre Haut hatte eine graue, fast aschene Farbe angenommen. Doch in ihren Bewegungen lag etwas Unnatürliches, etwas Dunkles. Ulfric erkannte sofort, dass dies nicht nur ein wiederbelebter Körper war. Etwas Böses hatte von ihr Besitz ergriffen. Mit übermenschlicher Geschwindigkeit stürzte sie sich auf ihn. Ihre Finger waren wie Krallen, bereit zu zerreißen. Ulfric versuchte, ihre Angriffe mit der flachen Seite seines Schwertes abzuwehren. Er wollte ihr keinen tödlichen Schaden zufügen. Er wollte sie festhalten, nicht töten. Doch die Kreatur zeigte keine Müdigkeit. Sie kannte keinen Schmerz. Ein tiefes, tierisches Knurren kam aus ihrer Kehle und erfüllte die Nacht. Mit jedem Angriff wurde es für Ulfric schwieriger, standzuhalten. Plötzlich griff sie nach seinem Schwert mit bloßer Hand. Das Metall schnitt in ihr Fleisch, doch sie reagierte nicht. Stattdessen zog sie ihn mit unglaublicher Kraft zu sich heran. Für einen kurzen Moment verlor Ulfric das Gleichgewicht. Das war genug. Mit der Geschwindigkeit eines Raubtiers schlug sie zu. Ihre Krallen drangen durch eine Lücke in seiner Rüstung und rissen tief in seine Schulter. Ein scharfer Schmerz durchfuhr seinen Körper. Er spürte, wie warmes Blut unter seiner Rüstung hervorfloss.
In diesem Moment verstand Ulfric, dass rohe Kraft hier nicht ausreichen würde. Wenn er blieb, würde er sterben. Mit einer letzten kräftigen Bewegung stieß er die Kreatur von sich weg. Dann drehte er sich um und rannte in den dunklen Wald. Hinter ihm hallten schreckliche Schreie durch die Nacht. Doch trotz seiner Verletzung gelang es Ulfric, in der Dunkelheit zu verschwinden. Silas saß in seinem kleinen Haus in einer abgelegenen Ecke des Schlosshofes. Das Haus lag im Schatten und war von außen kaum zu sehen. Vor ihm auf dem Tisch lag ein altes Pergament. Im schwachen Licht einer flackernden Kerze beugte er sich darüber und las aufmerksam. Er hatte sein ganzes Leben im Schloss verbracht. Unter dem Schutz von Lord Valerius hatte er als Bibliothekar und Chronist gearbeitet. Seine Jahre waren zwischen staubigen Regalen und alten Büchern vergangen, die kaum jemand beachtete. Doch gerade deshalb wusste er mehr als die meisten anderen. Er kannte viele Geheimnisse des Schlosses. Draußen heulte der Wind und schlug hart gegen die Fenster. Plötzlich wurde die Stille durch laute, hastige Schläge an seiner Tür unterbrochen. Silas zuckte zusammen. Mit zitternden Händen öffnete er die Tür einen Spalt. Vor ihm stand Ulfric. Sein Umhang war dunkel gefärbt von Blut, das aus einer tiefen Wunde an seiner Schulter floss. Noch bevor Silas reagieren konnte, drängte sich Ulfric an ihm vorbei ins Haus. Er schwankte leicht, als er eintrat, und schloss die Tür sofort hinter sich. »Du lebst noch«, flüsterte Silas erschrocken, während sein Blick auf die blutende Wunde fiel. »Der Lord glaubt bestimmt, dass du längst tot bist.« Ulfric ließ sich schwer auf den Stuhl sinken, den Silas ihm hinstellte. Vor Schmerz biss er die Zähne zusammen. »Ihr habt mir gesagt, das Mädchen sei tot«, sagte er mit rauer Stimme. »Aber sie ist es nicht. Was ich gesehen habe, war kein Mensch. Es war, als würde eine dunkle Macht ihren Körper bewegen, wie eine Marionette. Man kann sie mit dem Schwert nicht aufhalten. Sie fühlt keinen Schmerz und wird nicht müde. Du wirst mir sagen, womit wir es wirklich zu tun haben.« Silas schluckte. Er wich Ulfrics Blick aus und starrte in das flackernde Licht der Kerze. »Der Lord darf das nicht hören«, sagte er leise. »Er hat mir streng verboten, darüber zu sprechen. Wenn ich etwas sage...« Ulfric griff nach seinem Handgelenk und hielt es fest. »Sie ist nicht tot«, sagte er bestimmt. »Sie kann noch gerettet werden, Silas. Aber nur, wenn du mir die Wahrheit sagst.« Silas' Schultern sanken. Er zögerte einen Moment, dann stand er langsam auf. »Nicht hier«, murmelte er. Er ging zur Ecke des Raumes und zog einen schweren Teppich zur Seite. Darunter kam eine verborgene Luke zum Vorschein. Er öffnete sie.
Gemeinsam stiegen sie hinab in einen dunklen, feuchten Keller. Die Luft war schwer und roch nach Staub und Schimmel. Hier unten wurden Bücher aufbewahrt, die der Lord verboten hatte, Werke über schwarze Magie und uralte Kreaturen. Silas begann zu sprechen. Lord Valerius hatte lange keinen Erben. Auch mit seiner Frau bekam er kein Kind. Deshalb suchte er die Hilfe eines Magiers. Doch er verstand nicht, dass dunkle Magie immer einen Preis verlangt. Silas machte eine kurze Pause und fuhr dann fort. Das Kind, das geboren wurde, war kein Sohn, sondern ein Mädchen. Ihr Name war Elara. Sie war freundlich und gutherzig. Ein wirklich liebenswertes Kind. Aber sie war nie ganz gesund. Sie litt ständig an Krankheiten und wurde von schlimmen Albträumen geplagt. Lange suchten sie zwischen den alten Büchern. Staub lag in der Luft, und die Seiten waren vergilbt und schwer zu lesen. Schließlich blieb Ulfric stehen. Er hatte ein dickes Buch geöffnet und zeigte auf eine Zeichnung. »Das ist es«, sagte er, »so schnell wie ein Raubtier und die Augen völlig leer.« Silas nahm das schwere, in Leder gebundene Buch und blätterte hastig. Seine Stimme begann zu zittern. »Ein Blutdämon, ein Blutgeist«, sagte er leise. »Ein Wesen, das nur durch die dunkelsten Rituale beschworen werden kann. Elara ist nicht an einer Krankheit gestorben, Ulfric. Der Magier hat ihre Seele schon vor ihrer Geburt an dieses Wesen gebunden.« Er schluckte schwer. Als sie 15 wurde, brach das Siegel. Das Wesen begann, ihren Körper von innen zu zerstören. Was du gesehen hast, ist nicht mehr Elara. Es ist nur noch eine leere Hülle, die von diesem Dämon benutzt wird. Ulfric beugte sich vor. Mit einer Hand hielt er seine blutende Schulter fest. »Wie beenden wir das?« fragte er. »Es muss einen Weg geben, sie zu retten, ohne sie zu töten.« Silas fuhr mit dem Finger über alte Runen am Rand der Seite. »Es ist ein Blutband«, erklärte er langsam. »Die Magie ist an das Blut der Person gebunden, die ihr das Leben gegeben hat. In der Magie muss immer ein Gleichgewicht bestehen. Alles hat seinen Preis. Leben verlangt nach einem Opfer.« Er stockte. Ich bin mir nicht sicher, wie genau man das Ritual durchführen muss.« Ulfric schwieg einen Moment, dann nickte er langsam. »Dann geben wir diesem Wesen einen Tod, im Austausch für ihr Leben.« Silas sah ihn erschrocken an. »Wessen Tod?« Ulfrics Blick wurde hart. »2 Menschen haben sie in diese Welt gebracht. Lord Valerius und seine Frau. Einer von ihnen muss den Preis zahlen.« Silas schüttelte sofort den Kopf. Der Lord war es, der den Pakt mit dem Magier geschlossen hat. Die Lady trägt keine Schuld. Ulfric antwortete ruhig. »Dann wird der Lord bezahlen. Um das Mädchen zu retten, muss ich ihn töten.«
Silas schluckte. Angst und Sorge standen in seinen Augen. »Ich habe dieses Mädchen ihr ganzes Leben lang gekannt«, sagte er leise. »Sie verdient es zu leben, mehr als jeder andere. Aber wenn das wirklich der Preis ist, dann will ich nichts damit zu tun haben. Bitte, sag niemandem, dass du heute Nacht hier warst.« Ulfric stand langsam auf. Seine Wunde schmerzte noch immer, doch sein Entschluss war gefasst. »In Ordnung, alter Mann«, sagte er ruhig. »Ich werde es allein tun.« Silas sah ihn noch einmal an. »Warum tust du das wirklich?« Ulfric ging langsam zur Tür. »Kinder sollten nicht für die Sünden ihrer Eltern bezahlen«, sagte er leise. Dann verließ er das Haus. Ulferics Plan war nun klar. In seinem Kopf hatte sich alles geordnet. Dieser Fluch hatte mit Blut begonnen, und er würde erst enden, wenn dieses Blut gestoppt wurde. Nachdem er Silas verlassen hatte, ging er mit schweren, aber entschlossenen Schritten die Treppe hinauf, die zum großen Saal führte. Seine Rüstung war beschädigt, und getrocknetes Blut klebte an ihr. Er sah aus wie ein Mann, der gerade eine Niederlage erlitten hatte. Doch in seinen Augen lag etwas anderes. Der kalte, ruhige Blick eines Jägers. Lord Valerius stand im großen Saal vor dem Kamin. In der Hand hielt er einen Becher Wein. Er wirkte erschöpft, als hätte er seit Tagen nicht geschlafen. Als er Ulfric sah, sprang er sofort auf. In seinem Gesicht standen Überraschung und Angst zugleich. »Ulfric, du lebst«, rief er. »Die Wachen sagten, du seist geflohen. Dieses Wesen, meine Tochter, was ist geschehen?« Ulfric blieb einige Schritte vor dem Lord stehen. Er neigte leicht den Kopf, respektvoll, aber mit spürbarer Distanz. »Ich bin dem Wesen begegnet, mein Lord«, sagte er mit ruhiger, kontrollierter Stimme. »Es war stärker, als ich erwartet hatte. Deshalb musste ich mich zurückziehen und mehr herausfinden. Ich habe alte Aufzeichnungen gelesen und Silas Archiv untersucht. Jetzt weiß ich, wie wir eure Tochter retten können.« Die Augen des Lords wurden groß. Hoffnung mischte sich mit Nervosität. Er trat näher an Ulfric heran. »Wirklich? Kannst du sie zurückbringen? Egal was es kostet, ich werde den Preis zahlen.« Ulfric senkte seine Stimme noch mehr. Er nutzte die Verzweiflung des Lords. »Das ist keine Sache, die man mit Gewalt lösen kann«, erklärte er leise. »Es handelt sich um eine alte, mächtige Magie. Um sie zu brechen, wird eure direkte Anwesenheit benötigt. Eure Blutverbindung ist der Schlüssel. Nur so kann die Dunkelheit in ihr beruhigt werden.« Er machte eine kurze Pause und sah sich um. »Wir sollten hier nicht darüber sprechen. Diese Mauern haben Ohren. Aber wenn ihr heute Nacht
genau um Mitternacht heimlich mit mir zu dem Steinsarkophag kommt, kann ich ein Ritual durchführen, dann wird Elara wieder so werden wie früher. Lord Valerius zögerte. Der Gedanke, noch einmal zu diesem schrecklichen Wesen zu gehen, ließ ihn erschaudern. Doch seine Liebe zu seiner Tochter und vielleicht auch seine Schuld waren stärker. Allein? Fragte er unsicher. Ohne Wachen? Ulfric sah ihm direkt in die Augen. Wachen würden die Magie stören, sagte er ruhig. Und sie würden das Wesen nur noch wütender machen. Nur ihr und ich. Wollt ihr eure Tochter nicht zurückhaben? Der Lord atmete tief ein. Dann nickte er langsam. Gut, so soll es sein, um Mitternacht. Ich werde dort sein. Ulfric erwiderte das Nicken. Dann treffen wir uns um Mitternacht am Sarkophag, mein Lord. Ich werde alles vorbereiten. Ohne ein weiteres Wort drehte er sich um und verließ den Saal. Als er durch den schwach beleuchteten Korridor ging, zeigte sein Gesicht keine Reue und keinen Zweifel. In ihm herrschte nur eine tiefe, ruhige Entschlossenheit, wie die Stille vor einem Sturm. Auf der Treppe legte er seine Hand auf den Griff seines Schwertes. Seine Finger glitten über das kalte Metall. Dann verschwand er lautlos in der Dunkelheit der Nacht. Um Mitternacht fiel schwaches Mondlicht durch die schweren bleigrauen Wolken. Es legte sich wie ein kalter Schimmer über die alten Steinsarkophage am Rand des Waldes. Ulfric ging voraus. In der Hand hielt er eine flackernde Fackel, deren Licht unruhig über den Boden tanzte. Hinter ihm folgte Lord Valerius mit langsamen, unsicheren Schritten. Er hatte seinen Umhang eng um sich gezogen und zuckte bei jedem Geräusch zusammen. Die Angst war in jeder seiner Bewegungen spürbar. »Bist du sicher, dass sie hier ist, Ulfric?« flüsterte der Lord. Seine Stimme wurde vom Wind fast fortgetragen. Diese Stille, sie ist unheimlich. Ulfric blieb stehen. Er hob die Fackel und richtete das Licht auf den großen Steinsarkophag, in dem Elara lag. »Hier wird es enden, mein Lord«, sagte er ruhig. Seine Stimme klang tiefer und kälter als zuvor. »Für die Freiheit eurer Tochter ist nur eines notwendig, eure Anwesenheit. Stellt euch jetzt direkt vor den Sarkophag und legt eure Hand auf den Stein.« Lord Valerius zögerte, doch schließlich gehorchte er. Mit zitternder Hand berührte er den kalten Stein. In diesem Moment ertönte von innen ein schreckliches Kratzen. Der schwere Deckel begann sich zu bewegen. Langsam schob er sich zur Seite, als würde ihn eine unsichtbare Kraft öffnen. Dann schoss Elara hervor. Oder das, was von ihr übrig war. Mit einer schnellen Bewegung zog sie sich am Rand des Sarkophags hoch. Ihr Körper wirkte grau und leblos.
doch ihre Augen waren auf ihren Vater gerichtet, voller dunkler, tiefer Leere. Der Lord schrie auf und wollte zurückweichen. Doch Ulfrics Hand packte seine Schulter fest wie Eisen und hielt ihn an seinem Platz. »Ulfric, was tust du? Zieh dein Schwert, halte sie auf«, rief der Lord verzweifelt. Ulfric zog sein Schwert, aber er richtete es nicht auf die Kreatur. Mit einer kraftvollen Bewegung stieß er den Lord direkt vor den Sarkophag, genau vor seine Tochter. »Der Preis wurde nie bezahlt, Lord Valerius«, sagte Ulfric ruhig. Seine Stimme war hart und ohne Mitgefühl. »Leben verlangt nach Tod. Ihr habt sie in diese Dunkelheit gebracht. Nur euer Blut kann sie daraus befreien.« Lord Valerius blickte voller Entsetzen zwischen seiner Tochter und dem Ritter hin und her. Ulfrics Schwert glänzte im Mondlicht wie eine schmale silberne Linie. Dann geschah alles in einem einzigen Moment. Ulfric stieß zu. Die Klinge drang tief in die Brust des Lords. Ein dumpfer Laut entwich seinen Lippen. Sein Körper begann zu zittern. Ulfric beugte sich leicht zu ihm hinunter und flüsterte: »Ich musste es tun. Kinder dürfen nicht für die Sünden ihrer Eltern bezahlen.« In dem Moment, als das Blut des Lords auf den Sarkophag und auf Elaras kalte Haut tropfte, durchbrach ein ohrenbetäubender Schrei die Nacht. Die Kreatur begann zu zucken. Ein schwarzer Rauch stieg aus ihrem Körper auf, als würde etwas in ihr verbrennen. Die Dunkelheit löste sich und wurde vom Wind in den Himmel getragen. Lord Valerius atmete schwer. Seine Augen wurden trüb, doch in seinem letzten Moment sah er etwas. Die graue Farbe von Elaras Haut verschwand langsam. Leben kehrte zurück. Ihre Augen verloren die leere Dunkelheit und wurden wieder klar. Für einen kurzen Augenblick lag ein friedlicher Ausdruck auf dem Gesicht des Lords. Dann fiel sein Kopf zur Seite. Elara sank auf die Knie. Vor ihr lag der leblose Körper ihres Vaters. Ihr Blick war noch unsicher und verwirrt, doch der Fluch war gebrochen. Ulfric wischte das Blut von seiner Klinge an seinem Umhang ab und steckte das Schwert zurück in die Scheide. Er machte einen Schritt auf das Mädchen zu, um ihr zu helfen. Dann blieb er stehen. Langsam hob er den Blick zum Himmel. Der Morgen näherte sich. Am Horizont zeigte sich bereits das erste Licht. Der dichte Nebel über dem schwarzen Felsenschloss begann sich zum ersten Mal zu lichten. Im Schatten der äußeren Burgmauern heulte der Nachtwind zwischen den Steinen. Ulfric stand neben seinem Pferd und blickte hinauf zum höchsten Turm des Schlosses. Das Mondlicht fiel auf ein einziges Fenster. Alles war vorbei.
oder zumindest schien es so. Ulfric hatte sein Wort gehalten. Er hatte Elara von dem Fluch befreit und sie vom Rand des Todes zurückgeholt. Doch dieser Sieg wurde im Schloss nicht so aufgenommen, wie er es erwartet hatte. Lord Valerius war mit ihm gegangen und nicht zurückgekehrt. Ulfric hatte erzählt, was geschehen war. Er sagte, der Lord habe sich geopfert, um seine Tochter zu schützen. Die meisten glaubten ihm, aber die Lady, sie glaubte ihm nicht. Sie war überzeugt, dass Ulfric am Tod ihres Mannes schuld war. Wie es mit Lord Valerius vereinbart gewesen war, verlangte Ulfric, Elara heiraten zu dürfen. Die Lady schwieg lange. Ihr Blick ruhte auf ihm, kühl und prüfend. Schließlich traf sie ihre Entscheidung. Die Vereinbarung galt nicht mehr. Man gab Ulfric einen Beutel mit Gold und befahl ihm, das Land vor Tagesanbruch zu verlassen. Ulfric nahm es an, ohne zu widersprechen. Doch er ging nicht. Jetzt stand er hier in der Nacht und sah noch immer zum Schloss hinauf. Er wartete eine Weile schweigend. Dann ließ er die Zügel los und ging in die Dunkelheit. Es dauerte nicht lange, bis er den Turm erreichte. Die Wächter waren müde und die Nacht war auf seiner Seite. Lautlos kletterte er an der kalten Steinmauer empor. Am Fenster angekommen, glitt er hinein. Das Zimmer war still. Mondlicht fiel auf das Bett. Elara schlief tief. Ulfric blieb einen Moment stehen und betrachtete sie. Die Erschöpfung stand ihr noch immer ins Gesicht geschrieben. Doch sie lebte. Gerade als er sich wieder abwenden wollte, bewegte sie sich leicht. Ihre Wimpern zitterten. Langsam öffnete sie die Augen. Sie sah Ulfric. Für einen kurzen Moment erschrak sie. Doch dann wurde ihr Blick weicher. »Ich habe dich in meinem Traum gesehen«, flüsterte sie leise. »Ich war in der Dunkelheit. Und du hast mich dort herausgeholt.« Ulfric trat einen Schritt näher. »Es war kein Traum«, sagte er ruhig. »Ich war es. Ich habe dich gerettet.« Elara sah ihn schweigend an. Ihre Augen waren noch unscharf, als hätte sie die Wirklichkeit noch nicht ganz erreicht. Ulfric sprach weiter. »Ich hatte mit deinem Vater eine Vereinbarung. Wenn ich dich rette, sollte ich dich heiraten dürfen.« Stille. »Elara«, sagte er leiser, »dein Vater ist gestorben, als er dich retten wollte. Und deine Mutter, sie gibt mir die Schuld. Sie hat die Vereinbarung abgelehnt und mich aus diesem Land verbannt.« Elaras Blick veränderte sich leicht. Sie versuchte zu verstehen, doch ihr Geist war noch schwach. Alles war zu viel. Sie wusste nicht, was sie fühlen sollte. Ulfric schwieg einen Moment, dann sagte er langsam,
Ich muss gehen. Seine Stimme klang schwerer als zuvor. Aber ich werde zurückkommen. Er trat näher. Wirst du auf mich warten? Elara antwortete nicht. Sie sah ihn nur an. In ihren Augen lag weder klare Angst noch Vertrauen, nur Verwirrung und tiefe Erschöpfung. Ulfric verstand. Er wartete keine Antwort ab. Er zog einen kleinen Ring aus seinem Umhang. In seiner Mitte lag ein schlichter, schwarzer Stein. Er war nicht prunkvoll, aber er hatte eine seltsame, stille Bedeutung. Ulfric legte den Ring in Elaras Hand. Behalte ihn bei dir, sagte er leise. Egal wo du bist, ich werde dich finden. Elaras Finger schlossen sich langsam um den Ring. Ulfric nahm ihre Hände sanft in seine, dann küsste er sie. Für einen Moment entstand zwischen ihnen eine stille Nähe. Sie waren weder Fremde noch wirklich verbunden. Elara bewegte sich nicht. Sie wusste nicht, was sie fühlen sollte, doch sie hielt diesen Moment fest. Ulfric hob den Kopf. Ein leises Lächeln erschien auf seinem Gesicht. Dann trat er zurück. Ohne ein weiteres Wort wandte er sich dem Fenster zu. Und so wie er gekommen war, verschwand er wieder in der Nacht.